Feuer machen in Krisensituationen. Wichtiges Thema. Und bitte Krisensituation nicht mit Schönwettercamping verwechseln, sondern da geht es ums Überleben in einer Survival-Situation, in einer Krisensituation müssen wir dafür sorgen, dass wir es warm haben, dass wir Licht haben, dass wir kochen können. Ja, und da ist es ganz egal, womit wir ein Feuerchen machen. Ja, also es gibt Leute, die wollen wirklich nur den Feuerstahl benutzen. Ja, wenn man es wirklich drauf hat, natürlich, aber man muss es üben. Üben, üben, üben. Es nützt nichts, wenn ich mir so ein Ding kaufe und es liegt im Schrank. Ja, also, ich habe hier so eine Tupperbox. Da habe ich alles drin. Einmal den Feuerstahl. Dann habe ich hier ein Zippo, ein Benzin-Zippo mit Sturmeinsatz. Ich habe drinne Feuerzeugbenzin, A fürs Zippo, B kann ich damit auch Feuer machen, wenn es wirklich sehr nass ist und ich finde überhaupt nichts Trockenes zum Feuer machen. Ja, kein Drama, Feuerzeugbenzin. So, was habe ich hier noch? Habe ich bereits in einem Video vorgestellt, meine selbstgemachten Watte-Wachs-Würfel. Brennen immer, sogar wenn sie nass sind. Die guten Tampons, die habe ich vorpräpariert, eingetaucht in Feuerzeugbenzin und Wachs. Und dann habe ich die eingeschweißt. Brennt immer. Dann habe ich hier die guten Wattepads zum Schminken oder zum Abschminken. Brennt auch. Ich habe für gutes Wetter, braucht man nicht lange Anmachholz suchen, so ein Sisalband. Das kann ich auseinanderknibbeln. Brennt auch mit dem Feuerstahl wunderbar. Was habe ich hier noch drin? Ich habe Teelichter drin. Und ich habe das Bushcrafter Multitool da drin, den guten Anspitzer, um kleines Holz zu machen zum Anzünden, um Feuer anzumachen. Geht auch alles wunderbar. Ja, noch so ein kleines Blasrohr, ausziehbar, um die Glut zu entfachen. Ja, wichtig ist, dass ihr es übt. Üben, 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 sonst wird es nichts. Also bitte, geht raus und übt, wie man ein Feuer macht, damit ihr gewappnet seid für die nächste Krisensituation. Haut rein!